Hallo, der Vater ist zurück. So, Kinder, abstellen, den Fernseher, sofort! Wieso ist das Licht an? Ist Text beleuchtet oder was? Was ist hier los? Abstellen, sofort! Ich bin daheim, fertig, lustig! Gibt's Essen? Hat jemand Essen gemacht? Soll ich verhungern? Wieso sind die Schuhe verräumt? Sind wir da im Saustall, oder was? Tut mir leid, dass ich muss schreien. Aber sonst funktioniert ja nicht. Sonst macht ja niemand etwas da daheim. Kann ich mal heimkommen und relaxen? Nein, die müsst mir einfach das Leben schwer machen. Könnt ihr auch mal etwas machen? Haben nichts zu lernen? Haben keine Hausaufgaben zu machen? Wenn ich daheim bin, gibt's keinen Spaß. Schatz, sofort kochen! Sofort! Wer hat das da verschoben? Wieso ist das da? Wieso ist das da? Wieso ist das offen? Das gehört nicht daher. Ich weiß auch nicht, wo das hergehört, aber das gehört sicher nicht daher. Verräumen, sofort. Hey, hopp, der Besen, hopp! Oh mein Gott. Hey, du, Staubsauger! Kannst du noch mal beitragen du in dem Haushalt, gell? Muss das Licht abstellen, sofort. Sofort. Zahlst du die Rechnung? Eben. Ich weiß, das Video ist nicht so relatable für Leute, die keinen Vater haben, darum der Rest Teil ist nicht nur für Leute, die keinen Vater haben. Ihr habt andere Sorgen, es tut mir leid.